Und ich freue mich, dass Sie dabei sind, heute Morgen von unseren Netzwerkkirchen GVC Wil und jetzt gerade zugeschaltet auch GVC Zürich Oberland. Sind ganz, ganz herzlich willkommen. Und natürlich auch, wenn du das erste Mal dabei bist, schön herzlich willkommen, liebe Kinder, und geniesse es. Es gibt biblische Worte, die für mich sehr bedeutungsvoll sind. Sie sind darum besonders bedeutungsvoll, weil sie eng mit meinem Leben verflochten sind. Eine von diesen Worten ist der Leitvers über den letzten Sonntag, wo der Dani Weber darüber berichtet hat. Ich werde ihn heute nochmal lesen. Doch dann werde ich versuchen, sie wieder zu gewinnen. Ich will sie in die Wüste bringen und in aller Liebe mit ihr reden. Dort wird sie auf meine Worte hören. Sie wird mich lieben wie damals in ihrer Jugend, als sie Ägypten verließ. Dann will ich ihr die Weinberge zurückgeben. Das Tal Achor, Unglückstal, soll für sie ein Tor der Hoffnung sein. Ich empfinde vom Geist Gottes her in den letzten Wochen enorm stark, dass es das Wort ist, wo Gott in dieser Situation, wo wir drin sind, zu uns reden. Dass er will in dieser Situation sein Volk, zuerst geht es um sein Volk Israel und das neutestamentliche Volk, alle, die Christus nachfolgen, will näher zu sich heranziehen, damit aus dem Unglückstal ein Tor von der Hoffnung wird. Und auf das die Rebberge zurücküberkommen. Die Rebberge steht für Frucht bringen, für Satzleben. Das ist im Moment der Ruf vom lebendigen Gott zurück an sein Herz. Aber nicht nur für die, die schon mit ihm unterwegs sind, sondern für alle Menschen. Gott ruft in dieser Zeit der Wüste. Er ruft, weil er will, dass aus dem Unglückstal raus ein Tor der Hoffnung wird. Ich möchte beten. Allmächtiger Gott, es ist eine Zeit, wo du rufst. Und es gibt 1000 Sachen, wo wir uns ablenken und flüchten vor dem Rufen. Aber du willst uns rufen an dein Herz. Und ich empfinde deine Sehnsucht nach diesen Menschen, die sagen, sie folgen dir nach, aber aus dem Sonntag so weit weg sind. Ich empfinde dein Herz, dein Rufen, deine Sehnsucht. Und ich rufe mit dir Menschen zurück in dein Wort, in die Bibel hinein. Und ich rufe mit dir Menschen, die fern sind vom Glauben, hin zu dir. Am allmächtigen Gott. Amen. Wir sind heute im Wanted gesucht, Teil 2, und das Thema heißt In der Wüste warten 2. Ich lese Matthäus Kapitel 4, Vers 1. Danach, nach der Taufe, wurde Jesus vom Geist Gottes in die Wüste geführt, weil er dort vom Teufel versucht werden sollte. Der Heilige Geist hat Jesus in die Wüste geführt, dass er dort hätte versucht werden. 3 Sachen zum Voraus. Erstens, ja, der Heilige Geist kann in die Wüste führen, er kann in trockene Zeiten führen, er kann dorthin führen, wo wir versucht werden. Und ja, egal wie fromm das du bist und wie sicher du dich fühlst, in der Wüste wartet auf die frömmsten Leute immer wieder Zeiten der Versuchungen. Der Teufel, wer ist das? Ist das der mit dem Dreizack und den Hörnern? Überhaupt nicht. Manchmal tritt er in Gestalt von Menschen an uns an. Zum Beispiel in Gestalt von Petrus. Er hat den Petrus gebraucht, um Jesus zu verführen, nicht ans Kreuz zu gehen. Und Jesus hat zu ihm gesagt, zum Petrus, hinweg von mir, Satan. In dem Moment, in dem kleinen Moment,
hat der Teufel den Petrus genutzt. Und so kann der Teufel zu uns herantreten durch Menschen. Aber meistens tritt er zu uns heran durch eine innere Stimme. Und da hilft mir im Umgang mit Versuchungen folgendes Bild. Wer von uns kennt nicht die Nacht? In dem du verwachst und du hörst eine Mucke. Sie schwirrt auf den Kopf herum. Sie wird irgendwo landen auf dem Kopf oder irgendwo im Körper. Du stehst auf, du jagst sie. Du hast das Gefühl, du hast sie verwünscht. Du gehst wieder ins Bett, schlafst wieder ein und schon wieder kommt es. Die Scheissmucke, die stechen. Bei Jesus sehen wir, dass die Mucke nicht nur einmal um ihn herum geflogen ist. Dass der Versuch nicht nur einmal gekommen ist, um ihn zu stechen, sondern es heisst am Schluss von dieser dreifachen Versuche in der Wüste, nun ließ er ihn für einige Zeit in der Ruhe. Oder er ließ von ihm ab bis zu einer anderen günstigen Gelegenheit. Das ist auch in deinem Leben und in meinem Leben so. In verschiedenen Phasen vom Leben umschwirren die Mucke uns, um zu landen und uns zu stechen. In verschiedenen Phasen von unserem Leben geht es darum, dass wir in Versuchungen hineinstehen. Ich wollte dich fragen jetzt, ob du auch schon in der Wüste bist und was deine Wüstenerfahrung ist. Ich war schon oft in der Wüste, in den letzten 35 Jahren. Auch oft in der Negev-Wüste, in der Wüste, wo Jesus versucht worden ist. Es gibt eine Gemeinsamkeit von allen meinen Wüstenerfahrungen. Vieles, was vorher erzählt hat, außerhalb der Wüste, hat plötzlich nicht mehr gezählt. Vieles ist weggefallen. Das Leben in diesen Tagen oder Wochen in der Wüste ist viel einfacher geworden. Plötzlich ist eine Stille eingetroffen. Plötzlich eine Ruhe. Einfach Ruhe. Einfach nichts mehr als die karge Wüste. Zu dieser Standarderfahrung sind aber unterschiedliche Erfahrungen dazugekommen. Je nachdem, wo ich war und wie es mir gegangen ist. Es hat Tage in der Wüste, die ich genossen habe. Alles gab viel langsamer, so schön. Der ganze Drive ist einmal weg. Einfach einmal sein. Einfach einmal nicht müssen. Lagerfeuerstimmung, Sternenhimmel, Kamelgrochsen. Habt ihr schon mal gehört, wie das Kamel tönt, wenn es ableitet? Wow. Brotbacken am Ofen dafür. Dann, ein anderes Mal, habe ich mich verlaufen in der Wüste. Ich hatte zu wenig Wasser. Ich habe Panik bekommen, dass ich verdursten könnte. Die Wüste ist bedrohlich geworden für mein Leben. Manchmal ist es, wenn ich Gruppen geleitet habe, auch so heiß geworden, wenn wir auf Jericho runtergelaufen sind, durch die Wüste, dass Leute kollabiert sind und sogar ausgetrocknet ins Spital müssen gehen. Vor 5 Wochen ist uns allen eine Wüstenzeit verordnet worden. Jetzt machen wir einen Teil der Erfahrungen alle gemeinsam. Kein Shopping, kein Beizen, nie nicht hin, Abend immer frei, keine Ferienreise, zumindest nicht ins Ausland. Die meisten zwischenmenschlichen Kontakte fallen weg. Das Leben ist anders geworden. Diese Erfahrung machen wir alle ganz ähnlich oder gleich. Dann ist aber Schluss mit den gemeinsamen Erfahrungen in dieser Wüstenzeit jetzt. Die einen erzählen nämlich, wie sie die Wüstenzeit jetzt, der Lockdown, geniessen, umarmen und feiern. Endlich mal aus dem Hamsterrad raus. Endlich eine Art Auszeit. Endlich Zeit haben für die Familie. Und ihre Wüste
feiern sie, weil sie ihre Oase gefunden haben in dieser Wüste. Schön, wenn du zu den Menschen gehörst, die Oasen gefunden haben in der Wüste. Dann gibt es aber andere, sie leiden unter einer Trockenheit in der Wüste. Homeschooling und Homeoffice unter einen Hut zu bringen, ist für sie wahnsinnig schwierig. Oder sie fangen an zu zappeln, es kommt eine innere Unruhe dazu. Die kalte Hand von der Einsamkeit greift nach dem Herz. Mit den Kids überfordert die Hause. Angst vor Arbeitslosigkeit und vor Krankheit. Kampf ums eigene Geschäft. Kampf um Tagesstrukturen, jetzt wo so vieles wegfällt. Diese Menschen fühlen sich dann wirklich in einer kargen Wüste wieder. Für sie ist die Wüste nur trocken. Egal welche Art von Wüstenerfahrung du jetzt gerade machst, ob die von deiner Oase, die du gefunden hast, oder die Trockenzeit in der Wüste, wartet nicht nur Gott, sondern in der Wüste wartet auch der Versucher. Wir lesen in dem Kapitel von dieser Versuchung nochmal von Anfang an. Danach wurde Jesus vom Geist Gottes in die Wüste geführt, weil er dort vom Teufel versucht werden sollte. Nachdem er 40 Tage und Nächte gefastet hatte, war er sehr hungrig. Da trat der Versucher an ihn heran und sagte: Wenn du Gottes Sohn bist, dann befiehl, dass diese Steine hier zu Brot werden. Jesus hat Hunger gehabt. Das verstehen wir nach 40 Tagen Fasten. Nach 40 Tagen in der Wüste. Der Versucher hat gewusst, dass Jesus Hunger hat. Und der Versucher ist hingegangen und hat Jesus bei dem Hunger, den er hatte, versucht, um die Ecke zu bringen, versucht, in die Versuchung einzuführen. So geht es in der Wüste. Egal, ob du die Wüste feierst, weil sie dir gefällt und du sogar deine Oase gefunden hast, oder ob du Schwierigkeiten hast in dieser Wüste und nichts wie raus willst. Es ist eine gute Gelegenheit für die scheissige Mucke, um deinen Kopf zu schwirren und einen Landeplatz zu finden. Der Versucher, der dir irgendwelchen Hunger einredet, oder wenn du schon Hunger spürst, will sagen, wie du den Hunger stillen kannst. Wo sticht die Mucke zur Nacht am ehesten zu? Hey, es ist ganz klar. Dort, wo du eine nackte Stelle hast. Dort, wo du die Mucke nicht verwünscht hast und das Bischi oder das Nachthemd ist hochgerutscht und irgendwo da hast du eine nackte Stelle. Ping! Am Morgen stehst du auf und siehst, Scheibe, da bin ich glaube ich abgedeckt. Darum liegst du ja ganz nah unter die Decke, ziehst sie bis da rauf und dann irgendwann geht, wenn du eingeschlafen bist, der Abend, die Mucke kommt und ping! Hast schon im Backen einen grossen Bückel am Morgen. Der Versucher sticht genau dort zu. Er versucht genau dort, dich zu versuchen, wo deine nackte Stelle ist. Dort, wo deine grösste Schwäche ist. Bei der einen ist die nackte Stelle, die grösste Schwäche in ihrem Leben, in ihrem Charakter. Das grösste Einfallstor ist bei der einen Hochmut. Bei den anderen Hang zur Sucht. Bei anderen Masslosigkeit. Wiederum andere Rechthaberei. Jähzorn. Streitsucht. Unversöhnlichkeit. Geiz. Sexualität. Die Pornoseiten, die jetzt im Homeoffice ja so leicht zu erreichen sind und niemand dahinter steht. Ehebruch, Fantasien, Gedanken bis hin zur Tat. Ist es dann tragisch, wenn so eine Mucke
um unseren Kopf herumschwirrt. Nein, das ist normal. Insbesondere in Wüstenzeit ist es normal, dass so Mucken um unseren Kopf herumschwirren. Aber es ist tragisch, wenn die Mucke bei dir landen und zustechen kann. Die Bibel beschreibt das folgendermaßen. Wenn Sie miteinander lesen im Jakobusbrief. Ein jeder, der versucht wird, wird von seiner eigenen Begierde gereizt und gelockt. Danach, wenn die Begierde empfangen hat, gebiert sie die Sünde. Die Sünde aber, wenn sie vollendet ist, gebiert den Tod. Jeder von uns wird ab und zu gelockt und gereizt. Insbesondere in Wüstenzeiten werden die Begierden die Oberfläche geschwemmt, wo du gedacht hast, hättest du schon lange abgedruckt und sei vorbei. Ganz ehrlich, mir selber geht es so. Ich merke, wie gewisse Stimmen, gewisse Begierden, die ich besiegt habe, wo ich widerstehen, auf die Seite tun, plötzlich in dem Lockdown wieder irgendwie mich angumpen. Wie die Sachen, die ich aufgezählt habe, ein paar davon, plötzlich wieder in mir aufsteigen. Solange das Locken da ist noch alles okay. Es ist normal. Es ist so. Es war bei Jesus mehrmals in seinem Leben. Aber sobald die Begierde empfängt, heisst es in unserem Vers, das heisst, wenn wir nachgehen und den Mucke erlauben, abzuhocken irgendwo in unserem Körper und unseren Körper einzustechen, dann erst wird die Sünde geboren. Sünde, sagen die einen, na und? Was macht das schon? Alle machen es. In dem Vers, den ich gelesen habe, steht am Schluss, die Sünde aber, wenn sie vollendet ist, gebiert sie den Tod. Tod. Todunfall oder was? Nein. Oder Gott straft sofort? Nein. Gott will nicht strafen. Gott will retten. Was denn? Es ist anders. Die Sünde zerstört Beziehungen. Sünde zerstört Herzen. Die Sünde zerstört Freiheit. Fehltritt zerstören Beziehungen zum Schöpfer. Über kurz oder über lang. Das ist tragisch, wenn der Versuch bei dir landen kann. Wenn die Mucke kann dich in den Körper einstechen. Wie können wir jetzt dieser Mucke wehren? Wir schauen, wie das Jesus gemacht hat. Wir haben vorhin gelesen, dass der Versucher gekommen ist und gesagt hat, Jesus, befiehl diesen Stein, dass es dein Brot wird. Komm, tu deinen Hunger jetzt befriedigen. Komm, mach Hokuspokus, du kannst es ja. Und was war die Antwort von Jesus? Aber Jesus gab ihm zur Antwort, das heißt in der Schrift, der Mensch lebt nicht nur vom Brot, sondern von jedem Wort, das aus Gottes Mund kommt. Jesus hat die Mucke nicht landen lassen. Er hat dem Teufel widersprochen, entgegnet. Er ist nicht in eine Diskussion gegangen. Er hat nicht ein bisschen gewährweisert. Er hat nicht lange den Stein angeschaut und gedacht, wäre noch mega cool, jetzt das Brot daraus zu machen. Sondern er hat mit dem Wort Gottes geantwortet. Er hat gesagt, der Mensch lebt nicht vom Brot allein. Der Mensch lebt nicht von der Befriedigung von seinen verschiedenen Arten von Hunger, sondern er lebt auch vom Wort von Gott. Es ist das, was nährt. Und so hat Jesus in allen 3 Versuchungen, wo wir jetzt keine Zeit haben zum Lesen, widersprochen und abgewehrt mit dem Wort von Gott.
Das Wort von Gott ist eine Muckenklappe. Auch ich brauche das Wort in Zeiten der Versuchungen. Das Wort von Gott. Auch ich habe dieser Stimme, dieser Mucke schon gesagt, hau ab, der Mensch lebt nicht von der Befriedigung, vom momentanen Bedürfnis, Begierde. Der Mensch lebt nicht vom Brot allein, sondern er lebt vom Wort von Gott. Oder ich habe gesagt, hör ab. Ich habe das Wort bekommen, ich will Frucht bringen, die bleibt. Und ich will doch nicht meine Familie und mein Leben zerstören, meine Ehe. Ich will, dass aus meinem Leben heraus Frucht wächst für andere. Oder ein Wort, das ich mir entgegengeschleudert habe, schon ist, wenn der Sohn frei macht, so macht er recht frei. Ich bin frei. Ich bin nicht Sklave von dem zu tun, was ich nicht will. Sondern in Christus Jesus kann ich frei sein. Oder ein anderes Wort, das ich manchmal brauche, ist, ich überwinde weit Versuchungen durch den, der mich stark macht. Jesus Christus. Die Bibel nennt das auch Schwert von Gott, das Wort. Oder ich sage dem Muckenklappen, wo wir die Mucke töten können, wo wir sie wegscheuchen können, dass sie muss gehen und nicht abhocken kann. Also das Erste ist im Abwehren der Mucke das Wort von Gott, Muckenklappen. Das Zweite ist, wend dich an Jesus. Er kann dich verstehen. Er ist der genau weiss, wie es ist. Das Wort Gottes zeigt uns das. Was heißt im Hebräerbrief? Jesus ist ja nicht ein Hoherpriester, der uns in unserer Schwachheit nicht verstehen könnte. Er ist nicht einer, der vor dem Thron steht und uns nicht könnte verstehen. Verstehst du? Unsere Schwachheit, er kann sie verstehen. Vielmehr hat er genau wie wir Versuchungen aller Art ausgesetzt. Flücht zu Jesus, wenn die Mucken um dich herum schwirrt. Und nimm das Wort von ihm, die Flügel klappen. Und du wirst siegreich sein. Das nächste ist, schaff Klarheit. Wie kannst du Klarheit schaffen? Erstens, indem du erkennst, wo deine nackte Haut ist, wo die Mucke den Zugang hat und in den Körper stechen. Erkenn, wo deine Schwachstelle ist. Jedes von uns Menschen hat Schwachstellen. Die eine ist in ihrem Jähzorn, andere in ihrem Geiz, andere in ihrer Sexualität. Und so viele Schwachstellen. Erkenn deine Schwachstelle, dann bist du gewappnet. Dann weisst du, dass du dort besonders aufpassen musst. Das nächste ist, in der Klarheit schaffen, fäll einen Grundsatzentscheid. Der Grundsatzentscheid bei mir heisst, ich bin doch nicht blöd. Ich lasse doch meine Ehe nicht zerstören. Ich lasse doch meine Familie nicht zerstören. Ich lasse doch mein Leben nicht zerstören. Ich lasse doch meinen Dienst nicht zerstören. Nur um gewisse Begierden zu befriedigen. Ich diskutiere nicht mit der Mucke. Für mich ist klar, ich habe schon lange entschieden. Nein. Wenn du anfängst zu diskutieren mit den Versuchungen, andere machen es auch und ja, ich weiß jetzt auch nicht und ich brauche es jetzt halt und überhaupt, hast du schon verloren. Das nächste, um Klarheit zu schaffen, möchte ich dir sagen, wenn irgend möglich, wenn du geheiratet bist, besprecht das in eurer Ehe. Es kann deinem Mann, deiner Frau enorm helfen, wenn sie merken, dass deine Unzufriedenheit, deine Aggressivität, woher sie vielleicht kommt. Und vielleicht gibt es ein ganz offenes Gespräch an eurer Ehe über Sachen, die noch gar nie so geredet haben. Das Letzte noch, im Klarheit schaffen ist für mich eine Zweierschaft. Ein Freund, Freundin, jemand von der Small Group,
wo ich ganz offen mit ihm sein kann. Über das, was jetzt gerade in dieser Wüstenzeit, in der Oase oder in der Hitze der Wüste an die Oberfläche geschwemmt wird. Dann haben wir sie mit jemandem besprechen, mit jemandem zusammen betet, verliert auch die Mucke ein Stück von ihrem Anrecht. Ich kann zum Schluss auch noch anders sagen. Du kannst die Mucke so lange um deinen Kopf herum schwirren lassen, bis sie landen kann. Scheuch sie weg. Wanted. In die Wüste warten zwei. In die Wüste wartet der himmlische Vater, um mit der Liebe zu deinem Herz zu reden. In die Wüste wartet aber auch der Teufel, der Versucher. In die Wüste wartet aber auch die Mucke, um in dein Leben einzustechen. Welcher Stimme folgst du? Welcher Stimme schenkst du dein Wort? Ich möchte gerne beten. Jesus, es ist gut, in dein Leben hineinzuschauen. Es ist gut zu sehen, dass Versuchungen auch normal sind. Jesus, du hast das Wort von Gott gebraucht. Und Jesus, du bist unser Retter und der uns vor dem Thron vertritt. Und du weißt, wie es ist, wenn man Versuchungen hineinsteht. Und ich bete für all die im Moment gerade oder morgen und übermorgen merken, dass so alte Versuchungen wieder hochkommen. So Charaktereigenschaften, so nackte Haut, die Gemeinschaft unter Menschen bedroht, die Ehen bedroht, die das Herz bedroht, die Gemeinschaft mit dir bedroht. Jesus, hilf! Jesus, hilf uns! Danke dir vielmals, dass du das Gebet erhörst. Und ich danke dir, Jesus, für das Wort von dir, das wir brauchen können. Danke vielmals. Amen.